Hi, ich bin Simon und ich möchte dir in diesem Video die Urangst vor Mangel mit ihrem Angstmerkmal Gier nach den Archetypen der Seele von Wada Hasselmann und Frank Schmoyke erklären. Deine Urangst ist sehr wichtig, weil sie für dich sowohl Hemmnis als auch Wachstumsmotor bedeutet. Zum besseren Verständnis des Kontextes empfehle ich dir mein Einführungsvideo in die Urängste und mein Einführungsvideo in die Archetypen der Seele von Wada Hasselmann und Frank Schmoyke anzuschauen. Das Angstmerkmal Gier ist das fünfte der 7 Angstmerkmale. Weil es sich in der Spalte der Energie 5 befindet, gehört es zur ausdrucksvollen, großzügigen und idealistischen Grundenergie 5. Es liegt genauso wie das gegenteilige Angstmerkmal Selbstsabotage auf der Expressionsebene. Bei diesem Angstmerkmal geht es somit um Ausdruck. Alle Archetypen der Energien 5, 6, 7 sind männlich, also ist das Angstmerkmal Gier der männlichen Dualität zugeordnet. Ich habe das Video auf folgende Weise gegliedert. Zunächst werde ich Fakten zum Angstmerkmal Gier erläutern. Danach werde ich auf die Pole, das befreite Potenzial und die 3 häufigsten Untertypen eingehen. Zum Abschluss werde ich die 6 Kombinationen der Hauptangst Gier mit den Nebenängsten zusammenfassen. Nun möchte ich ein paar Fakten zum Angstmerkmal Gier ausführen. Interessiert dich dein Angstmerkmal, kannst du ja mal schauen, ob du mit den Ausführungen in Resonanz gehst. Ist deine Seelenrolle weise, wirst du dich vermutlich in einer abgeschwächten Form durch die Gier angesprochen fühlen. Sie ist ja der Waisenenergie 5 zugeordnet. Die Urangst vor Mangel ist die Angst, nicht genug zu bekommen. Es ist die Angst, einen Mangel an Nahrung, Erfolg, Erleben, Liebe, Erkenntnis, Beziehungen, gesehen werden, Lob, Erfüllung, Erleuchtung, sexueller Befriedigung, Geld, Wohlstand, Schönheit und Entspannung zu erleiden. Es ist ein Gefühl der Leere und ein unstillbares Begehren. Menschen mit der Urangst vor Mangel erleiden die Illusion, dass sie ihren Hunger stillen können, indem sie nach außen greifen und sich die Dinge einfach nehmen. Sie bilden eine Gier aus und diese kann nie vollständig befriedigt werden. Eine Gier nach materiellen Gütern und Besitz und eine Gier nach Immateriellem wie Berühmtheit und Nähe. Die Gier kann sich auch in dem Verlangen manifestieren, unbedingt die festgesetzten Ziele erreichen zu wollen. Den Menschen mit dem Angstmerkmal Gier könnte ihr Hunger unangenehm und peinlich werden. Dann schlägt ihr Verhalten in das Gegenteil um. Sie wollen überhaupt nichts mehr und verzichten auf alles. Darüber hinaus ist die Angst vor dem Mangel abhängig vom Seelenalter. Eine ältere Seele strebt vermutlich mehr nach Immateriellem wie Liebe. Eine jüngere Seele sehnt sich mehr nach Materiellem wie Reichtum. Das Angstmerkmal Gier besitzt den Minuspol unersättlich und den Pluspol selbstzufrieden. Menschen, die sich in ihrem Minuspol unersättlich befinden, sind der Meinung, dass ihnen irgendetwas Wichtiges fehlt und sie es sich unbedingt einverleiben müssen. Es ist ihnen nie genug. Egal was sie tun, es bleibt immer das Gefühl der Leere. Sie können keine Befriedigung erlangen. Ihre Mitmenschen merken, dass sie die Unersättlichen nicht zufriedenstellen können. Deswegen könnten sie sich von ihnen zurückziehen, um nicht ebenfalls unglücklich und unzufrieden zu werden. Weitere negative Ausprägungen des Minuspols unersättlich könnten Neid, Geiz, Übergewicht, Betrug, Erbschleicherei und Heiratsschwindel sein. Menschen im Pluspol selbstzufrieden haben sich nun endlich eine Sache einverleibt, auf die sie schon länger verzichten mussten. Sie haben mehr als sie brauchen von den Dingen genommen und bekommen. Zudem merken sie gar nicht, dass ihr Verhalten des Guten eigentlich viel zu viel war, weil sie sich der dahinterstehenden Angst nicht bewusst sind. Die Menschen genießen das Gefühl der Zufriedenheit, Befriedigung und Sättigung.
Es umgibt sie eine satte und überfressene Ausstrahlung. Ihre Ängste sind für eine kurze Zeit beruhigt. Das Ganze aber nur so lange, bis die Zufriedenheit verschwindet und sich die Gier erneut zeigt. Eine weitere Möglichkeit des Auslebens vom Pluspol Selbstzufrieden ist das Erlangen einer Befriedigung durch eine enthaltsame und asketische Lebensweise. Die Menschen fühlen sich erfüllt, weil sie gar nichts wollen und brauchen. Durch Reflexion und Abbau der Angst entsteht aus dem Angstmerkmal Gier ein Wachstumspotenzial, das sogenannte befreite Potenzial. Ich zitiere die Quelle. Zu erkennen, dass der angstvoll erlebte Mangel abgelöst werden kann von einer fühlbaren Erfülltheit, von einer Befriedigung und Zufriedenheit, die es gestatten, im rechten Maß zu geben und zu nehmen, nichts zu übertreiben, in der Mitte zu bleiben zwischen Begehren und Verzicht, ist die saftige Frucht des Bemühens, die Auswüchse der eigenen Angst zu betrachten. Neid und Geiz lassen nach. Das Bedürfnis nach unmäßiger Askese schwindet ebenso. Aus einem Menschen, der in seiner Gier trotz Üppigkeit im Umfeld und persönlicher Körperfülle oft mit einer seltsamen Aura von Hunger und Not umgeben ist, wird jemand, der weiß, was er hat und was nicht. Seine Ausstrahlung verändert sich zu einer rosigen Fülle, die ihm gestattet, zu schenken und zu empfangen, ohne dass daraus ein Tauschhandel oder eine Investition mit der Hoffnung auf hohe Zinsen wird. Befreite Großzügigkeit ist auch mit Dankbarkeit verknüpft und wirkt auf die Mitmenschen nicht nur wohltuend und entspannend, sondern schafft neue Nähe, Verbindungen, Verständnis und gelassenen Austausch. Zitat Ende. Da alle Menschen unterschiedlich sind, äußern sich auch die Angstmerkmale bei jedem Menschen anders. Fühlst du dich von Reichtum und Berühmtheit angezogen, wird sich die Gier bei dir anders auswirken, als wenn du in deinem Leben lediglich nach einem ausfüllenden Beruf strebst und für deine Familie sorgen möchtest. Die unterschiedlichen Ausprägungsformen der Gier können systematisiert und zu Untertypen zusammengefasst werden. Im Folgenden werde ich die häufigsten Untertypen des Angstmerkmals Gier erläutern. Sie heißen Vielfraß, Geizhals und Habenichts. Fangen wir mit dem Vielfraß an. Der Vielfraß möchte so viel es geht von allem haben. Er möchte möglichst viel Aufmerksamkeit, Erfolg und Lob. Außerdem ist er nie mit dem zufrieden, was er hat. Der Vielfraß ist häufig ein Mensch, der berühmt werden will oder es schon ist. Er kann sich selbst erst dann fühlen, wenn er sich im Neid seiner Mitmenschen spiegeln kann. So benötigt er ein möglichst großes Haus, ein möglichst teures Auto und möglichst viel Geld auf dem Bankkonto. Hat er das Gewollte erreicht, kann er es häufig nicht halten. Darüber hinaus fühlt er sich emotional leer. Ein mögliches Erkennungsmerkmal des Vielfraßes ist sein häufiges Klagen, nicht genug zu haben. Körperlich ist er oft entweder sehr füllig oder überaus hager. Stark problematische Ausprägungen des Vielfraßes sind starkes Übergewicht, Bulimie, Diätwahn und Suchtkrankheiten. Zum Beispiel Sucht nach Drogen, Alkohol, Sex, Medikamenten und Glücksspiel. Der zweite Untertyp des Angstmerkmals Gier ist der Geizhals. Der Geizhals befürchtet, dass er in der Zukunft einen Mangel erleiden wird. Deswegen möchte er sich möglichst viel nehmen und es dann behalten. Er ist sparsam und geht einkaufen in Billigläden, Flohmärkten oder Second-Hand-Läden. Darüber hinaus macht er alles Überflüssige zu Geld. Der Geizhals möchte verhindern, dass andere etwas von seinem Hab und Gut fordern. Deswegen verbirgt er, was er besitzt. Im Zuge dessen könnte er sich Geld leihen, obwohl er eigentlich gar nichts bräuchte. Der Geizhals gibt und schenkt ungern. Er spart auch auf immaterieller Ebene.
Also minimiert er Zuwendung, Einfühlung, Aufmerksamkeit und Liebesbeweise bei ihm nahestehenden Menschen. Dadurch hofft er, keine Mangelgefühle bei sich selbst auszulösen. Er ist schließlich selbst sehr bedürftig an Beachtung und Liebesbezeugungen. Mögliche Erkennungsmerkmale des Geizhalses sind sein dürrer Körperbau und seine verwaschene und ältere Kleidung. Stark problematische Ausprägungen des Geizhalses sind chronische Dehydrierung, Verarmungswahn und Einbildungen, bestimmte Menschen wollen ihn bestehlen. Der dritte Untertyp des Angstmerkmals Gier ist der Habenichts. Der Habenichts empfindet eine Abneigung gegen Üppigkeit und Überfluss. Im Lebensalltag beschränkt er sich lediglich auf Notwendiges. Er lebt meist am Rande des Existenzminimums. Der Habenichts stellt keine Ansprüche an Arbeit, Partnerschaft, Freundschaften, Nahrung und Wohnung. Er redet sich selbst aus, Besseres besitzen zu wollen. Anderen Menschen geht es schließlich noch schlechter. Stellen die Mitmenschen Ansprüche, hält er diese häufig für überzogen und unmoralisch. Der Habenichts kann auch Neid empfinden. Er zeigt ihn aber lediglich durch abfällige Bemerkungen. Hat er nicht genügend Geld, bettelt er in seinem Umfeld darum oder bekommt Sozialhilfe. Sein Verhalten resultiert aus dem Bedürfnis, den unerträglichen Mangel nicht spüren zu müssen. Führt er ihn freiwillig herbei, bildet er sich ein, die Gier besiegt zu haben. Mögliche Erkennungsmerkmale des Habenichts sind seine alte Kleidung und sein ärmlicher Besitz. Er berichtet gerne von seiner Bedürfnislosigkeit. Stark problematische Ausprägungen des Habenichts sind die Aufnahme von minderwertiger Nahrung, unregelmäßige Essgewohnheiten, Verarmungswahn und Einbildungen, man möchte von ihm alles stehlen. Das waren die 3 Untertypen des Angstmerkmals Gier. Mich würde an dieser Stelle interessieren, ob du dich der Gier und einem Untertypen zugehörig fühlst. Schreibe gerne deine Erfahrungen in die Kommentare. Meine Hauptangst ist Gier und ich kann mich tatsächlich in einigen Punkten wiedererkennen. Als nächstes werde ich die Hauptangst Gier zu den möglichen Nebenängsten in Beziehung setzen. Sie hat nämlich für jede der gewählten Nebenängste eine unterschiedliche Ausprägung. Deswegen fasse ich im Folgenden die 6 verschiedenen Kombinationen mit der Nebenangst zusammen. Also mit Selbstverleugnung, Selbstsabotage, Märtyrertum, Starrsinn, Hochmut und Ungeduld. Hast du deine Hauptangst bereits identifiziert, kannst du möglicherweise deine Nebenangst durch die Schilderungen der Hauptangst-Nebenangst-Beziehungen reflektieren. Als erstes gehe ich auf die Kombination aus der Hauptangst Gier und der Nebenangst Selbstverleugnung ein. Die Menschen haben sowohl Angst vor Mangel als auch Angst vor Versagen. Aufgrund der Selbstverleugnung sind sie bescheiden, stellen keine Ansprüche und erwarten nicht zu viel. Im Zuge dessen möchten sie vermeiden, dass den Mitmenschen ihre Gier auffällt. Diese Angstkombination bewirkt die Kontrolle der eigenen Wünsche. Die Menschen neigen also in vielen Lebensbereichen zur Askese. Sie möchten ihren materiellen Besitz nicht für sich behalten, weil er ihnen unangenehm ist. Zudem benötigen sie auch wenig Aufmerksamkeit und Zuwendung. Dafür verschenken sie viel Bewunderung, Lob und materielle Güter in reichhaltiger Form an ihre Mitmenschen. Hauptangst Gier und Nebenangst Selbstsabotage ist eine Kombination aus 2 gegensätzlichen Energien, die sich beide auf der Expressionsebene befinden. Menschen mit dieser Angstkombination haben Angst vor Mangel und Lebensfreude. Die Gier führt zu einem Verlangen nach Genuss, Freude und Entspannung. Die Selbstsabotage zerstört die Möglichkeiten des Auslebens dessen. Beispielsweise könnten Sie sich ein weißes Kleidungsstück kaufen und es beim ersten Tragen mit Tomatensoße bekleckern. Oder Sie könnten eine Vase erstehen
und sie durch ein Missgeschick zerbrechen. Menschen mit dieser Angstkombination erleben häufig, dass ihre Intuition sie vor einer Handlung oder Entscheidung warnt. Sie übergehen die Warnung aber meist unbewusst. Die dritte Kombination ist Hauptangst-Gier und Nebenangst-Märtyrertum. Die Menschen empfinden Angst vor Mangel und Angst vor Wertlosigkeit gleichzeitig. Die Gier möchte immer mehr von allem haben. Das Märtyrertum bewirkt den Drang, selbstlos, hilfsbereit und gut zu sein. Zusammengenommen möchten die Menschen dadurch mehr gefallen als alle anderen. Sie opfern sich aber für andere nicht aus Hilfsbereitschaft auf, sondern aus Selbstbefriedigung. Die Menschen drängen den anderen förmlich ihre guten Taten auf. Deswegen betrachten die Mitmenschen diese Handlungen häufig mit Misstrauen. Andersherum verhindern sie auch, dass ihnen andere etwas Gutes tun. Dadurch beanspruchen sie das Verteilen von Wohltätigkeiten für sich allein. Das könnte in ihrer Umgebung zu einer Verärgerung führen. Hauptangst Gier und Nebenangst Starrsinn ist die vierte Kombination. Die Menschen empfinden Angst vor Mangel und Angst vor Veränderungen. Normalerweise geht es bei der Gier um Wünschen und Begehren. Die Kombination mit Starrsinn fixiert sich aber vermehrt auf Behalten wollen, Horten, Sammeln und Anlegen von Vorräten. Die Menschen sammeln materielle Güter wie Wertgegenstände, Alltagsgegenstände und Sammlerstücke. Sie sammeln Immaterielles wie Beziehungen, Wissen und Erfahrungen. Darüber hinaus hortet ihr Körper Fette, Ausscheidungsprodukte, Stoffwechselablagerungen und Giftstoffe. Die Wohnung ist vollgepackt mit Kleinigkeiten und Andenken. Das Bankkonto weist ein Polster auf. Die Menschen sind vorbereitet auf jegliche Notsituation. Sie sind normalerweise nicht geizig und verschenken Besitztümer durchaus auch an Notleidende. Hauptangst Gier und Nebenangst Hochmut ist die fünfte Kombination. Hier mischt sich die Angst vor Mangel mit der Angst vor Verletzung. Es gibt zwei Varianten, wie sich diese Angstkombination bei den Menschen äußern kann. Die erste Möglichkeit ist, dass sie zur Auffassung kommen, nur das Allerbeste wäre gut genug für sie. Es geht hier nicht darum, möglichst viel zu haben, sondern darum, zur Selbstdarstellung Feines, Elegantes und Schönes zu erlangen. Aus diesem Grund könnten sie das Verlangen spüren, sich mit reichen und schönen Menschen zu umgeben. Die zweite Möglichkeit, wie sich die Angstkombination äußern kann, ist die Einbildung, bedürfnislos zu sein und rein gar nichts zu brauchen. Sie fühlen sich dadurch besonders wertvoll. Darüber hinaus berichten sie den Mitmenschen gerne von ihrer Bedürfnislosigkeit und schauen auf sie herab. Die letzte Kombination ist Hauptangst Gier und Nebenangst Ungeduld. Die Menschen haben Angst vor Mangel und Zeitversäumnis gleichzeitig. Beide Ängste zusammen bewirken in ihnen den Drang, alles so gut, schnell und effizient wie möglich zu erledigen. Sie sind extrem ehrgeizig und stecken sich ihre Ziele so hoch es geht. So streben sie nach Aufstieg, Erfolg und Berühmtheit. Haben sie bis zum 30. Lebensjahr noch nichts Großartiges erreicht, könnten sie ihr Leben als sinnlos erachten und von Trauer erfüllt sein. Die Menschen können sich häufig nur infolge von Unfällen und Erkrankungen wirklich entspannen. 3 Beispiele für bekannte Persönlichkeiten mit der Hauptangst Gier sind Wladimir Putin, Paris Hilton und Osho, auch genannt Bhagwan. Und 3 Beispiele für die Nebenangst Gier sind Peter Ustinov, Napoleon Bonaparte und Steve Jobs. Damit sind wir am Ende des Videos angelangt. Lass mich gerne in den Kommentaren wissen, ob du das Angstmerkmal Gier hast oder es zu haben glaubst, welche Erfahrungen du bis jetzt mit der Gier gesammelt hast, wie du dieses Video fandest
und was ich nochmal näher erläutern könnte. Für mehr Informationen zu den Urängsten empfehle ich das Buch Die 7 Archetypen der Angst von Wada Hasselmann und Frank Schmollke. Zur Erkundung deiner Angstmerkmale bietet sich das Archetypenhandbuch an. Auf der Webseite www.septana.de findest du Trance-Medien, die dir deine Archetypen ermitteln und dich darüber hinaus noch beraten können. Die Webseite www.seelenakademie.org enthält weiterführende Informationen, Materialien und Möglichkeiten des Austauschs und der Vernetzung. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben freuen und darüber, dass du das Video mit anderen teilst. Wenn du mehr Videos zu den Archetypen der Seele und der Seelenlehre nach Wada Hasselmann und Frank Schmollke anschauen möchtest, abonniere gerne den Kanal. Schön, dass du dabei warst. Dein Simon.